Ich bin Mehmet Erol und habe die Leitung über den Maschinenfuhrpark und Instandhaltung bei Trigema. Seit 2. September 1996, praktisch direkt nach der Schule. Zu Trigema gekommen bin ich eigentlich durch meine Familie und dadurch, dass ich hier aus Bollardingen bin und das praktisch jeden Tag sehe. Mein Job. Eigentlich habe ich einen coolen Job, aus dem einen Grund, weil kein Tag ist wie der andere. Das heißt, ich komme morgens rein, ich weiß gar nicht, was auf mich zukommt. Ich weiß nicht, wo es Probleme gibt, an welcher Maschine Probleme gibt. Und ja, ist auf jeden Fall nicht langweilig. Ja. Maschine reparieren, viel organisieren und gucke, dass den Damen im Nähsaal gut geht. Auf jeden Fall habe ich mal ziemlich klein angefangen als Lehrling und bin schon weit gekommen und darauf bin ich schon stolz auch. Ja.